Op de Boumer Kölnisch Flicken, op de Boumer sicher klar. Schubamok, Orangeli, gefällt sie auch. Das Kränli und Rita, die schaffen genau. Der Bob und sein Team haben zusammen viel Spass. Sie bauen und flicken, sind Spitzenklasse. Op de Boumer Kölnisch Flicken, op de Boumer sicher klar. Die Lisette, der Piepsi, der Kevin, der Lumpen, schaffen all zusammen und manchmal stehen sie Gumpen. Op de Boumer Kölnisch Flicken, op de Boumer sicher klar. Also Bob, du, der Mocken und der Walzi machen noch den letzten Abschnitt von der Straße fertig. Und ich bringe die Farbmarkierungsmaschine mit. Genau, Kevin. Wir malen die weiße Markierungslinie in die Mitte, dann merken alle, dass es eine Hauptstraße ist. Sind alle bereit? Dann gehen wir. Komm aus Flicken! Sicher, klar! Tschüss! Also gut, Walzi. Der Belag muss schön und glatt werden. Alles klar, ich walze! Macke, könntest du mir helfen mit der Markierungsmaschine? Okay, Bob. Batterie, ba- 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 da- bi- bi- ba- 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 di- di- da- ba- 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 di- di- ba- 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 di. Moment. Jetzt müssen wir zuerst die weiße Spezialfarbe einfüllen. Gut. Wenn der Walzi fertig ist, dann ziehen wir die weiße Linie. Oh, das macht, glaub Spass. Ganz viel Spaß. Grüezi, Bob der Baumann. Ah, grüezi, Frau Bottmer. Kann ich Ihnen behilflich sein? Ah. Oh je. Wissen Sie was? Ich komme grad schnell vorbei. Und dann flicke ich das im 0,9. Nein, kein Problem. Bist unterwegs. Adieu. Komm, Mocke. Wir müssen schnell zu der Frau Bottmer den Haken reparieren. Schon bereit, Bob. Wir sind gerade wieder zurück. Gut, Bob, ich warte da, gell? Pipsi! So, gut. Du, Kevin. Kevin, du bist ja da. Du, der Bauer braucht dich sofort am Teich. Es ist wirklich dringend. Oh, dann gebe ich ein bisschen Gas bis nachher, Walzi. Komm gleich wieder zurück, Kevin. Oh nein, Kevin, Kevin, anhalten, du malst über alle weiße Linien. Oh, ich muss ihn verwünschen. Hey, wo pressiert denn der Kevin plötzlich an? Oh nein. Ich muss am Bob anrufen. Jemand muss den Kevin aufhalten. Walzi! Walzi! Fahr am Kevin hinten rein. Ich probier's, ich probier's. Bauzentrum Bob? Ah, grüezi, Herr Bauer. Oh je. Weisse Farbe. Überall. Kein Problem. Ich läute gerade dem Bob an. Danke. Auf Wiederhören. So, Frau Bottmer. Ihr Haken ist wieder geflickt. Oh, danke, Herr Bob. So muss ich keine Angst mehr haben, dass mein Waldi fortläuft. Oh, Entschuldigung, Frau Bottmer. Grüezi, Bob der Baumann. Ah, hoi Rita. Die Markierungsmaschine. Und der Kevin zieht sie. Überall weisse Linien. Oh nein, wir sind schon unterwegs, Rita. Hab keine Angst. Entschuldigung, Frau Bottmer, wir sollten. Ein Notfall. Aha, kein Problem, danke, Herr Bob. Adieu. Kevin! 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 Anhalten! Fahr so schnell wie möglich. Wir müssen den Kevin aufhalten, bevor er die ganze Stadt weiss anmalt. Kevin! Kevin! Nicht so schnell! Oh, ich bin fix und fertig. Oh. Schnell, Mocke, gib noch ein bisschen Gas. Ich bin im ersten Gang. Schneller geht's nicht mehr. So lustig! Vorsicht, Mocke! Oh nein! Schaut mal die Sauerei an! Oh je, meine, aber es war nicht mein Fehler, gewesen, Bob. Ich habe nichts davon gewusst, dass die Markierungsmaschine bei mir angehängt war. Ich habe gemeint, das sei mein Anhänger. Ich weiss nicht, wie das passiert ist, ehrlich. Ich kann ihn wollen einholen, Bob, aber er hat so pressiert. Der Lump hat mir gesagt, ich muss sofort zum Teich, der Bauer wartet dort. Wer hat das gesagt? Lumpe? Lumpe, komm sofort da raus. Also, Lumpe, willst du uns etwas erzählen? Oh, ich, nein, nein, nein. Wer hat denn im Kevin die Markierungsmaschine angehängt? Ich bin's gewesen, Bob. Ich han aber nur wollen einen Spass machen. Ich has nicht bös gemeint. Also, ich glaub, du musst jetzt ein bisschen aufräumen. Oder nicht, Herr Bob? Find ich auch, Herr Bauer. Entschuldigung, Bob. Der Lumpen ist am Gumpen, Bob. Ah, meine Knie tun weh. Tja, es tut mir leid, Lumpen, aber du musst weiter schrubben, bis alle Farbe weggeputzt ist. Genau. Und für alle anderen ist Feierabend. Hurra! Hurra! Ciao, Lumpen! Ciao. Endlich sind ihr zurück. Habt ihr den Kevin gefunden? Ja, was ist passiert? Erzählt doch bitte, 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 erzählt endlich! Das war so gewesen. Der Lumpen ist schuld. Und die Markierungsmaschine hat er umgehängt. Der Bob hat gesagt, ich soll immer schneller fahren. Ja, und ich bin und dann schneller gefahren. Ja, Und das ist gefahren durch, und gefahren, wirklich. Und ich habe die Ganz Kurve weise genommen, Strecke. eine nochmal eine Einer Kurve nach dem genommen. anderen. Plötzlich ist es Bitte. einfach nicht mehr gegangen und ich bin in Bitte mitten im einen nach dem anderen. Oh, so cool! Ah, ich wäre dabei gewesen, die ganze Sauerei zu sehen und überhaupt. Oh.